vom Büblein, das überall hat mitgenommen sein wollen. Denk an, das Büblein ist einmal spazieren gegangen im Wiesental. Da wurd's müd gar sehr und sagt, ich kann nicht mehr, wenn nur was käme und mich mitnähme. Da ist das Bächlein geflossen gekommen und hat's Büblein mitgenommen. Das Büblein hat sich aufs Bächlein gesetzt und hat gesagt, so gefällt's mir jetzt. Aber was meinst du? Das Bächlein war kalt. Das hat das Büblein gespürt gar bald. Es hat's gefroren gar sehr. Es sagt, ich kann nicht mehr, wenn nur was käme und mich mitnähme. Da ist das Schifflein geschwommen gekommen und hat's Büblein mitgenommen. Das Büblein hat sich aufs Schifflein gesetzt und hat gesagt, das gefällt mir jetzt. Aber siehst du, das Schifflein war schmal. Das Büblein denkt, da fall ich einmal. Und da fürchtet es sich gar sehr und sagt, ich mag nicht mehr, wenn nur was käme und mich mitnähme. Da ist die Schnecke gekrochen gekommen und hat's Büblein mitgenommen. Das Büblein hat sich ins Schneckenhäuslein gesetzt und hat gesagt, da gefällt's mir jetzt. Aber denkt, die Schnecke war kein Gaul. Die war im Kriechen viel zu faul. Dem Büblein ging's langsam zu sehr. Er sagt, ich mag nicht mehr, wenn nur was käme und mich mitnähme. Da ist der Reiter geritten gekommen. Der hat's Büblein mitgenommen. Das Büblein hat sich hinten aufs Pferd gesetzt und hat gesagt, so gefällt's mir jetzt. Aber gib Acht, das ging wie der Wind. Und es ging dem Büblein gar zu geschwind. Es hopst darauf hin und her und schreit, ich kann nicht mehr, wenn nur was käme und mich mitnähme. Da ist ein Baum ihm ins Haar gekommen und hat's Büblein aufgenommen. Er hat's gehängt an einen Ast gar hoch. Dort hängt das Büblein und zappelt noch. Das Kind fragt, ist denn das Büblein gestorben? Antwort, nein, es zappelt ja noch. Morgen gehen wir raus und holen's runter.